Der Schweinswal ist in den deutschen Gewässern ziemlich weit verbreitet. Insgesamt würde man sagen, ist er eher küstennah, wird selten auf der Hohen See angetroffen. Und interessanterweise auch in ganz flachen Gewässern. Die Nordsee ist ja insgesamt nicht besonders tief. Und ein Gebiet, so vor der größere Raum vor Sylt, ist ein ganz herausragendes Aufzuchtsgebiet auch für diese Tiere. Und gerade in den letzten Jahren ist auch verstärkt zu beobachten, dass die immer mehr in die Flussmündungen einwandern. Tatsächlich die Weser hochschwimmen und auch die in der Elbe wurden sie immer wieder gesehen.